Ja, gute Frau, kannst entscheiden. Mein Gott, des Rindviech. Schaut mit dir aus. Kulos. E bissel auf die Klär. Uwango Changali. Toba. Shamor Ranji. Barba Gronk, Ina Iba. Mobna, Thu Zika, U Blanc, Kini. Nashta. Ina Snugvashu Frankoba. Einen Ausflug machen. So, der Philomena is kotzübel. Und zwar wegen dem Restaurant. Der, was die verwirrt haben. Ja, Lucky, wir müssen heim. Wir müssen e bissel was erfinden. Wart einmal, wo is er? Is er schon fort? Die Haare färben und schneiden. Des wollt jetzt, wer wollt des mache? Der Ludwig. Nikki Polly Moo. Wieder geschimpft, die Damisch. Bei der hilft nix. Da muss mit der Mutter streiten. Tosh! Mazila Tosh! Laka, Nu. Oh! Ebel? Gorkala. Na Flork. Gork. Nashtoof. Eine Kürbislaterne schnitzen. Und da schnitzen wir jetzt e Katz. Wer stört? Ach so. Mein Gott. Die dauernd unter Stress. Kaum is daheim, da muss schon wieder fort. Dem Spukhaus trotzen. So, der Alois, der gönnt sich jetzt Pommes. Geht immer. Bei der Spukhaus. Dort treten wir ein. Kinder unterrichten. Von 16 bis 18 Uhr. Und jetzt haben wir's. Wobei, haben wir gleich. Dort is Spukhaus. Crackling Neckerbell. Dort e Puppen kriegt. So, also ich könnt mal en Ding einlonne, oder? En Picknick. Gottes Willen, was hab ich gemacht? Ich glaub, er brennt e bissel. Gottes Willen, schön. Der Imperator des Bösen. Die Verbrecherkarriere. Mache mer. Sisu. So, Meister Quicknick. Ja, schön mal. Der geht da einfach rein, schön. Wart, da oben. Die Haare färben und schneiden. Das is die Frage, wer macht denn das? Barney Saloon und Tattoo-Studio. Schau mal um da. Der Plumbothandel. So, pass auf. Barney Saloon. Shanishusha, Makuli, Mraki to Blaskiduvi. Lizel, Gafo, Kulavdino. Schau mal, da liegt die Bomben. Ah, Chala. Yargla. Yuzuni. Von Stylist umstylen lassen. Bei Scheiß drauf. So, da ist der Rudi Ratzenberger. Hey, ein Schmeichler. Was hab ich, Rudi? Der will mehr Zeit. Scheinbar nicht. Der Rudi und die Rita. Lufba. Oh, trifft sich schlecht. Ja, ja, da oben. Kann da hinten losgehen. Pass auf, sie ist befördert worden, kann das sein? Diskussionsleiterin des Literaturvereins. Kisheni Bleeb. Lashtuga. Jarkuf. Was? Chalasa. Dreb Dreb. Shinashtim. Jibig. Kennenlernen. Shishka. Maku. Die kennen sich scheinbar immer noch nicht. Yaka Chagilash. Numa. Ruflarganachun. Belka Webnichun. Mawimchu Chimbak. Talagia. Iba Aknaka. Vostar Krimla Banut. Eb. Jibits. Tumiakia. Ibleki Ubuflak. Wansu Fwanslet, Kubuna Dref. So, mit der Nick da hinten, ha? Muss ich sein. Ah, Naklu. Der mit seiner Gaudi. Mikamush. Brixabala. Krigiat. Somazau. Ya. Nubia. Gaz Jabork. Meseli Yekidu. Tazon. Kiasa. So, wie schaut's aus? Wird der besser? Die Kissenschlacht. Oh. Skipatuni, Brab, Arbo Kanansi, Propto, Zeroish. Oh! Nashkiba. Oh, Nars. So, sie verdreschen sich. Oh, ja, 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 Mann. Oh, ja, nicht. Lurka Runky. Lordo. Lordo Chocolate. Coca. Mookie Zork. It's a Gibbsy roll. There's a, it's all about. Mibiwa G. Oh. Tweezle. Simoleon schnurren. Schon wieder. Bijavola Chesno. Ja, gute Frau. Müssen wir zurückhalten mit dem Date. Nicht, dass da alles durchdreht. Nein. Sham. Shamji. Oba Frank. Julabaka. Nuf. Echa Dura. Shishama. Win. Grob. Juvadish Arbsa Chigla. Whipsful. Maka. Kiliras, Makinasi, Mi, Narasida. Kinekesikuri, Imalikuriti, Rakini Oragiri. So, sie plaudern weiter. Bremsi. Bujani. Jibalabana. Woob, Arbsa Weeb. Typisch, wieder Nick. Unfreundlich wie immer. Dembo Pweeb. Wie schaut denn aus? Tut die grad seine Familie kritisieren. Die Verabredung war unglaublich, glaub ich, ja. Azundaben, Kriggle, Kriggle Granu Briakana Papu. Aunabs Nufriga, Donk Choncha. Banan, Dungan. Chumaga, Tukra. Ah, Daka Morpa. Unastem. Kulash. So, sie haben sich endlich angefreundet. Sie haben jetzt Zeit geworden. Yukiflork. Weebzu Gonk, Zapin Ama, Bijavola. Wib Naki Chogo, Bruni Chogolash. Aber. Unaka, Zawala. Krilak. Er hat ein bisschen duschen gehen. Oh. Ma Kirixili Prakani? Lugord. Hepturan Sibi Zara. Nuraka. Sie hätten noch einen Kuchen nötig. Miba. Über 35.000 Simoleons besitzen. Aktuell sind wir bei 27.000. Packen mer, oder? Wie schaut denn du aus? Er hätt fast 10.000, gell? Na, na, ma. Ja, und? Eine Klage? Pass auf, er pennt, sie macht die Hausaufgaben und wir spulen. Wobei, sie is wieder wach. Ja. Ashana? Sauber lecken, natürlich. Jetzt möcht ich sie mit Nick treffen. Jetzt hat er keine Zeit mehr. Ja, pass auf. Brigitte lernt ein paar neue Rezepte. Ja, und sie is animiert. Aber sie mag nicht ins Bett. Blöderweise. Warte mal. Mann, stimmt das wieder?